Lasagne. Welcome back Hallo! to the one and only Super Mario Odyssey show with Chris and Raffi! Yay! Yay! Das ist wunderschön anmoderiert gewesen, Raffi. Das hast du gut gemacht. Ich habe versucht, Englisch zu schwätzen. Ah, das hast du. Hat's funktioniert? Ich habe es gemerkt, ja. Es ist, Ist geil. Ja, es Haben ist wir auch geil. so Es ist eine geil. sexy Radiostimme? Ah, fast so sexy wie ich. Dafür sehe ich besser aus. Ja. Eben wie gesagt, so Zeugs könnt ihr in die Kommentare schreiben, falls ihr kommentieren willig sind. Wir dürfen zurück auf Schweizerdeutsch machen. Ja, unbedingt, bitte. Weil schweizerdeutscher Content. Genau. Ding. Wir brauchen irgendwann mal so eine fixe Aufnahme vom Eddie, wenn er das einfach ein paar Mal sagt. Ding. Ding. Damit wir das einfach können einblenden können. Amix. Super. Ja. Na, was machst du eigentlich? Wieso machst du das? Oh. Was passiert jetzt? Alter! Hast du es nicht gewusst? Nein! Was? Was? Das hast du nicht, das hast du nachgelesen. Das hast du nicht selber Die drei Münzen rausgefunden. sind so platziert gewesen, dass sie dich dazu verleitet, runterzukumpen. Ist das ein Sekret? Das ist ein Sekret, ja. Oh. Was? Gell? Das ist cool, hä? Überraschung! Ach, so lässig. Das Game ist schon cool, hä? Ah, es ist so lässig. Okay, für jetzt langsam. Ah nein, das habe ich wollen. Ui. Ah, so cool, Mann. Das hast du selber herausgefunden? Ja, Nein. mal mal. Nein, du Mal, hast es mal. gesehen. Du, auf so etwas kommst du nicht. Hey, ich bin hure clever. Ah, Meinst du? ja, nein, ich weiß es. Okay. Oh, jetzt zeigt er seine Super... So lässig. Hey, Hure clever, ja, muss schon sagen, ja. Ein Mond für dich. Ja, eben. Wir werden nicht alle Geheimnisse durchgehen, weil sonst würde unser Let's Play einfach ewig, ewig lang werden. Aber wir werden sicher ab und zu ein, zwei kleine Sachen. Hey! Ah, nein! Leider gibt es nicht nochmal ein Land unter dem. Das wäre so voll Inception-mäßig. Ja, das wäre hure cool. Jedes Mal, wenn du runtergehst, geht es einfach noch tiefer. Ja. Oder vielleicht doch. So, nein, jetzt mal ich die Was ist letzte noch das da, kommst du mit dem wieder rauf. Das ist ein Topf, ja genau. Aber dort muss ich den Samen zuerst noch finden. Der was? Den Samen? Du bist so ein primitiver Hund. Nein, die Eichel. Gar nicht sagen. Oh, schau, da ist nochmal eins. Ja. Aber ich weiss nicht mehr, wo das die huren Sämli sind. Ja, jetzt hast du Huren angegeben mit dem mega Secret und dann? So, So, jetzt. nicht runter, gell? Schau, Nein, Hat ist kalt da unten, ist ist alles kalt gut. da unten, ist Ja, kühl. ich glaube, er hat Angst. Ui. Den kann ich auch. Ist gut. Hey, warte mal. Wieso rüttelt es da so? Vielleicht will ich etwas rumlaufen. Ah! Ein Dinosaurier! Ah, so cool, ah, so cool. Ah, ich lieb's doch einfach. Schau, wenn es im Zylinder ist, so doof. Du musst von oben. Du hast keine Chance so. Wow, cool. Ich meine, du hast es wirklich nicht gewusst. Du hast wirklich so da, als wüsstest du nicht, worum es rüttelt. Und drei. Yay. Ach, ich finde das so ein cooles Element. Alles kaputt machen. Das haben wir schon gezeigt gehabt im Kaskadenfall. Genau, ja. Aber der ist halt wirklich, der ist halt gefährlich, weil der halt wach ist und rumläuft. Ja. Jetzt nochmal Dun, eins. dun, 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 Die Musik dun, ist dun, dun, schon dun, noch dun, cool eigentlich. dun. Aber ich finde es gleich ein bisschen düster da unten. Ja, wir gehen gerade wieder. Oh, gut. Oh, look, macht er den Fuß. Oh, warte Wo ist mal, das, die da Huren Eichel da? Keine Ahnung. Ist ein guter Frage. Ein gutes Frage. Ein guter Frage. Ein gut Frage. Gute Frage.de. Stimmt, das ist auch mal so ein Ding gewesen. Ja. Ist immer noch, gibt's noch. Schon. Ah, Bäume kann ich auch kaputt machen. Schau das mal an. kalten Kaffee, schau mal an. Das ist wichtig. Ja, macht schön. Ja, das solltest du mehr davon trinken. Ich genau gewusst, dass es kommt, darum ist es nicht lässig. Mal mal. Nein. Mal mal. Oh, schau, ein Möndchen. Ich will immer Stern sagen. Ja, das Das ist ist einfach so, gell? Das ist eingefleischte so- Mario-Fans. Ja. So viel Mario 64 gespielt in unserem Leben. Ja, jetzt, wenn wir gerade davon reden, Oh, hallo. viel Zeugs gespielt. Welches Spiel hast du wohl am meisten Stunden investiert? Also in welches Spiel? Wahrscheinlich Mass Effect. Schon. Ja. Trotz unserer ganzen. Wieso gehst du da wieder rauf? Ich weiß nicht, wo das angeht, ehrlich gesagt. Ich will nicht Mal mal. gedacht, Ah, ah. Oh. Oh. Ah, ja. Okay. Dann müssen wir jetzt in der Mitte 2, 3. Das erinnert mich auch an. Dekubaum. Genau. Ja. Eben, und auf das habe ich vorher auswählen. Trotz unserer ganzen Ocarina of Time Sessions hast du Mass Effect mehr gell? gespielt? Nein. So. Ja. Okay. Ja, weil Mass Effect, ich meine, ein Spieldurchgang geht Eigentlich einfach nicht länger. mal unbedingt Dekubaum, sondern. Nein, Dekubaum ist umgekehrt. Du fängst Mitte, rechts, links. Aber mit der Schatzkiste und der Reihenfolge denke ich einfach an das dritte Wasser, also als erste Wasserlevel hinter der dritten Tür bei Mario 64. Ja, voll, ja. Ah, Das habe ich so gehasst. Weil irgendwann weisst du halt, wie es geht, oder? Hallo. Aber, hoi. Eben, Mass Effect. Ah, Bei okay. dir definitiv. Ah, ja. Ich glaub's, ja. Also am Stück an einem Spiel, so sagst Oh, Oh, ist das ein Dummer. Ciao. Ah, puff. Wie im echten Leben, wenn du irgendwo runtergehst, dann gibt es einfach ein bisschen Rauch. Ein bisschen, Ich glaube, ich habe am meisten Zeit mit Red Dead Redemption verbracht. Ja, okay. So ein Spiel am Stück, wo wirklich nur das Spiel drin war. Freust du dich Aber auf so, zwei? Ja, natürlich, easy. Aber so über die ganze Zeit gerechnet wird es wohl schon Ocarina of Time auf dem 64 gewesen sein. Weil das jetzt schon so viel Mal wieder gespielt habe und dann mal wieder das Master Quest und. Was kann der? Der gibt dir Geld. Einfach so, wenn du laufst. Ja, ist geil, hä? Und jetzt ist fertig. Ich glaube, ja. Was ist das? Ein Portemonnaie? Ein laufendes? Oh shit, du kannst Münzen verschiessen. Oh, das ist aber scheiße. Ah, ja. Okay. Immerhin gibt er uns noch ein bisschen etwas, hä? Gut, es ist wie hey, Dick, im ja. Galaxy, wo du kannst. Ah, ja. Wo du kannst Sterne ein bisschen verschiessen. Magst du dich erinnern? Ja. Hast du Das hast du das so damals an der noch? zweiten. Du hast können zielen und dann verschiessen. Genau. Und hast können das zweite in Oh, jetzt. Anführungszeichen. Links oder rechts? Und links. Links. Was zum? In dem Fall nicht. In dem Fall rechts. Ja, mal schauen. Ich habe es einfach aus politisch korrekten Gründen gesagt, dass links ist. Oh mein Mitte. Gott, Mitte. Bist du sicher? Ja, wahrscheinlich nicht. Nope. Oh also, mein Gott, komm, das rechts- machen wir jetzt für den Rest von der Rechts, Episode. Ja. links. Ja, wir haben noch 7 Minuten. Rechts, und dann gehen wir jetzt einfach links. Oder? Ja, in dem Fall. Weil Ja. zweimal rechts wird es wahrscheinlich nicht sein. Ich schwöre, wenn es jetzt nochmal einer kommt. Wenn es jetzt vier sind. Oh, bitte nicht. Oh mein Gott, jetzt sind's so fünf. lässig. Aber da holen wir zuerst noch den. Ich würde sagen, hinten rechts. Ah! Mach hinten rechts. Hin rechts. Hinten rechts! Ah, rechts. Ja. Ja, das andere rechts, ja. Ist wahrscheinlich nicht der. Nein. Oh. Nope. Okay, fertig. Das hat sich erledigt. Nein, jetzt. wir machen nochmal. Was Ah. machst du eigentlich? Ja, ich wollte auch noch irgendetwas Substanzielles machen in dieser Du Episode. hast dort runter wollen, hast wollen beeindrucken mit dem Know-how, dass da ein versteckter. Ja, aber nur zum schnell runtergehen. Ja, Was ist jetzt gewesen? Links? Jawohl, der ist es. So, jetzt sind wir hinten rechts gewesen. Gehen wir hinten links. Hinten links. Eigentlich müsste jetzt Mitte sein wahrscheinlich. Ja, genau. Mach Mitte. Oh mein Gott! Ja, ist schon gut. Das ist wohl Für das haben wir eingeschaltet, gell? Das ist Unterhaltung und Spannung pur da gerade. Schaffen sie es beim 50. Mal, die richtige Röhre zu finden? Die. Ja, wir dürfen nochmal eine langweilige Folge machen. Geh in die Mitte, voll hardcore. Jawohl. Einfach die Augen Hardcore-Mitte. zu und durch. So, und jetzt gibt's einen Mond, Bitch! Yes! Oh, bro! Das ist der Shit. Eigentlich easy. Links, rechts, Mitte. An den seltsamen Röhren vorbei. Rechts, links, Mitte. So, und jetzt haben wir alles da unten. Brauchen wir noch mehr? Wir brauchen das Sämli. Ah, jetzt weiss ich wieder. Du musst mit diesen huren Spritzkannen reden, dann gibst du dir ein Sämli. Ah. Hallo? Entschuldigung. Du schwätzt mit den Leuten. Ah, nein, das ist nicht richtig. Der lässt mich nur durch, wenn ich die richtigen Klamotten anhabe, die ich natürlich noch nicht habe. Aber der da gibt mir Sämli. Sämli, der hat etwas auf dem Kopf. Ja, ein Sämli. Hallo. Aha. So. Zieh am Hebel und halte einen Samen. Hey. Ha. Hey. Oh, dummer Bub. Hey. Wie redest du mit mir? Du redest bald selber so mit dir. Hey. Komm, jetzt aber, komm. Gut. Wie heißt der mit der Bohnenstange? Du weißt welche? Ja. Mit dem Reis und dem Schloss und dem. Wow. Falls ihr das wisst, schreibt es in die Kommentare. Genau. So, jetzt. Ah. Nennt sich das Zuschauerinteraktion? Ja, ich würde schon sagen. Gibt es noch irgendetwas zu holen? Ah, schau mal an. Jawohl. Prost. So, schau, jetzt können wir nämlich das Abenteurer-Outfit. Outfit? Outfit, ja. Outfit. Outfit, ja. Ja, ist schon fit da, ja. Ah. Könnten wir jetzt go posten gehen? Also ich finde, Gehen wir sind auch schon einfallsreicher gewesen. Gehen wir noch schnell zu dem Hammerbrüder dahinter. Der Hammerbro. Der ist Hammer, der Brüder, würde ich sagen. Ja. Oh, Aber der der kann hat Feuer keinen Hammer. schmeißen. Ui! Ah! Kame, Hame, Der tönt so doof. Einfach Du kommst nicht ein bisschen schwitzen. Chaos. Chaos pur. Chaos, Chaos. Wieso hast du mitgenommen? Ich hatte jetzt etwas da neu. Ja. Aber Aber scheiß drauf. wir gehen jetzt da zuerst schnell die richtigen Klamotten anlegen. Yay! Und gerade ausrüsten. Ja, natürlich. Das ist wichtig. Ah, mein kalter Kaffee ist so grusig im Fall. Tja, jetzt halt getrunken, als er noch warm war. Jawohl. Gleich anziehen, natürlich. Ja, natürlich, Und hoppla. der Sticker. Da sieht das wie E.T. Ja, ich weiß. Stört mich ein bisschen irgendwie. Ja, ich weiß. Es geht mir eben auch so. Okay, easy, danke, ciao. Du. Tada! Wuhu! Ich finde ihn super so. Was machst du jetzt da? Ah, noch den Mond kaufen. Jawohl. Ah, komm. Das Outfit nebendran. Das gefällt mir so für ein gewisses Land. Ja. Welches Land? Das, was bald kommt. Okay. Wir haben nicht verraten, aber man hat es im Trailer gesehen. Und im ersten Promo-Video. Und es hat mich mega gestört, als ich es gesehen habe. Ja. Aber dazu später. Wenn ihr wissen wollt, was der Raffi gestört hat und was der Chris eigentlich noch ganz okay findet, schaltet wieder ein zu der nächsten Folge. Hure Clickbait. Es hat doch geheißen, man soll nett sein und reden. Nicht nur mit dir, wenn ich mit dir kann ich immer schwätzen. Stimmt. Eben. Also warum muss man belzen? Das finde ich auch so lässig. Aber das ist Ja. das erste Mal mit diesen Panzer. In dem Game, ja. Ja, eben. Wieso tust du denn so, als wäre es selbstverständlich? Hey, wir haben einen Panzer! Ein Panzer! In GTA ist früher müssen ein Cheating geben für das. Was ich auch noch cool finde, die Bölle hat so ziemlich keine Schwerkraft. Jawohl. Das finde ich auch hure gut. Sie ignorieren die Schwerkraft Ja, einfach. es macht einfach straightforward. Das heisst, du kannst einfach da so Schiessen. Münzen einsammeln, was logisch ist. Wenn du etwas abschiessest, dann sammelst du es automatisch ein, oder? Ja, das ist klar, auch wenn es nicht zurückkommt. Können wir natürlich auch die da abschiessen. Easy, ciao. Aber vielleicht brauchen wir die noch. Nein. Okay, geh mal rein. Du hast noch eine Minute und eine Ich kann da halbe. rein. Hast du noch Zeit? Aber ich kann jetzt einfach Dass so. du noch irgendetwas Cooles machst, damit du Eindruck hinterlässt, dass man überhaupt noch mal will zuschauen. Ich hoffe doch. Ah, warte, muss ich nicht mehr Das ist durch. manchmal schwierig, weißt du. Das ist Ja, schwierig. es ist schon klar. Das ist recht schwierig, so, damit es zwischendrin so. Oh, hallo, ja, was haben wir denn da? Da oben haben wir nochmal ein Was ist das eigentlich da? Ist das ein Käfig oder ist das ein Lager? Ist das... Gute Ich Frage. meine, wenn die da... Das sind ja alles eigentlich Lebewesen, oder? Ja, sind die... Eingesperrt. So, danke schön. Oh, das sind die, Zack. Ist das die Geburtsstätte, oder? Das ist so wie bei Matrix, weißt du? Ah, Alle ja. so ein Kryotank. Ui, du. Das ist dann noch die Ladestation da. Das ist hure gut, ja. Der ist, glaube ich, tot. Der Schauen wir mag den mal. nicht Und die anderen alle so, Kapitän, ich will jetzt endlich laden. Hey, here we go. Ah, das sagt ja gar nicht. Aber gleich. Stimmt. Stimmt. Früher hat er immer, also vom 64. Here we go! Genau. Ah, good times. Ah, so schön. Wir sollten das auch noch mal irgendwie, wenn es jetzt Let's Play ist, irgendwie streamen oder sonst irgendetwas. Streamen. Streamen, ja, Risti am Streamen. Also, hast nicht viel Zeit, mach noch irgendetwas Cooles, bitte. Ja. Okay. Oh nein. Doch. Mach's wie eine Rakete, Bruder. Und dann können wir grad. Die Landung ist dann die nächste Folge. So, wir schiessen uns ins Unbekannte Ins All. irgendetwas. Ade miteinander. Easy, ciao. Go! Easy. Ciao.